La Gassie, ein Dorf im Herzen der Bretagne und ein Ökosystem voller Respekt gegenüber der Natur, die sich dort seit Milliarden von Jahren entwickelt hat. Hier an diesem Ort erweckt Yves Rocher 1959 seine Vision zum Leben. Hier in La Gassie besteht diese Vision fort. Von hier bezieht die Marke Yves Rocher ihre Stärke, in perfekter Harmonie mit der Natur. Für Yves Rocher war die Landschaft der Bretagne mit ihrer einzigartigen Natur und ihren wohltuenden Pflanzen Quelle der Inspiration für seine Pflanzenkosmetik, die er der Schönheit der Frauen widmete. Hier in der Bretagne ist die Natur inspirierend und beruhigend. Wir kümmern uns um sie, beobachten sie, lernen von ihr und respektieren sie. Diese Alchemie des Lebens ist die Symbiose unserer botanischen und kosmetischen Expertise. Hier gedeihen im Laufe der Jahreszeiten Kornblume, Kamille und Calendula. Sie erblühen mitten im Frühling und werden auf dem Höhepunkt ihrer Blüte von uns geerntet. So geben sie das Beste von sich für die Yves Rocher Pflanzenkosmetik. Unsere Verbindung zur Erde ist einzigartig. Ein einzigartiges Stückchen Erde, welches wir nachhaltig bewahren. Hier sind Gärtner, Botaniker, Agrarwissenschaftler, Kommissionierer, Produktionsarbeiter und auch Schönheitsberaterinnen stets für die Schönheit der Frau im Einsatz. Hier bei Yves Rocher sind wir uns bewusst, dass die Natur schön, aber auch zerbrechlich ist. Deshalb sind unsere Produktionsanlagen vollkommen in die Natur integriert und verbinden Qualität mit Artenvielfalt. Seit jeher gehen bei uns wirtschaftliche Entwicklung und Verantwortung Hand in Hand. Soziale Verantwortung, weil Tausende von Menschen jeden Tag ihr Bestes geben und für exzellente Qualität und hervorragenden Service sorgen. Verantwortung für die Umwelt, weil wir seit 50 Jahren alles tun, um der Natur das wiederzugeben, was sie uns Tag für Tag schenkt. Mit Leidenschaft, Aufmerksamkeit und Engagement für unsere Vision und unser Land in La Gassie stellen wir die Pflanzenkosmetik weltweit in den Dienst der Frauen, um ihre Schönheit im Einklang mit der Natur ans Licht zu bringen.